Musik Ein Clown verliebt sich in eine bezaubernde Artistin. Dies machte der Vater von David und Vivian Larible zum dramaturgischen Thema der klassischen Washington Trapeznummer, die ihren Namen von ihren amerikanischen Erfindern bekommen hat. Musik Wunderbar, wie das Geschwisterpaar hier in dieser musikalischen Nummer harmoniert. Vivians Bruder David erkennen Sie sicher wieder vom letzten Jahr, als er den silbernen Clown mit nach Hause nehmen konnte. Musik Musik Wunderbar, wie das Geschwisterpaar hier in dieser musikalischen Erfindung ist. Musik Publikum und Jury waren in der letzten Jahr. Sie waren sich bei Vivians und Davids Nummer einig. Noch nie hat man eine Washington Trapeznummer in so vollendet poetischer Darbietung gesehen. Musik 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 Vom Zirkus Krone David und Vivian Larible. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020